Darf ich Sie fragen, ob das bis jetzt alles glatt abgelaufen ist mit den Kids? Macht die Stress oder sowas? Wir sind hier, wir sind laut, weil ihr uns die Zukunft klaut. Wir sind hier, wir sind laut, weil ihr uns die Zukunft Ja, ey. Mit den Fingern? Ja, warum nicht? Nein. Also, achso, du machst es so drauf, ne? Ja, eine komische Art. Was sind das für Farben? Also, Hexmarker. nee, ich meine, warum diese Farben? Keine Ahnung. Ja, blau ist das Wasser und grün die Erde. Grün ist, Wasser und, ja, okay. Das macht Sinn. Ja, ey, ich hab das gefilmt, ist das in Ordnung? Und wir singen im Atomschutzbunker. Hurra, diese Welt! Wie die Kinder so draußen sind, machen die Stress oder sowas? Nee, ach, Alter, das wird dir so gesagt. Hey, was ist was? Oh, Klimaschutz, Stadt, Kohlen, Schmutz. Habe ich was verpasst? Nee, nicht so viel. Gab es irgendwie Verletzte oder so? Ich glaube nicht. Weil später wird noch der Bundestag gestürmt, haben wir ausgemacht. Ihr vier oder alle? Nee, wir nehmen Kinder, wir nehmen Kindergartenkinder und benutzen jetzt Schilder. Jeder kriegt 4 und dann spannen wir die ein und dann reiten wir wie mit einem Streitwagen über die Polizisten. Die können gar nicht gegen uns tun, weil die können Kinder nicht verletzen. Das ist Kinder eine können gute auch gar keine Strafen bekommen, wenn die dann Steine auf die Polizisten Perfekt. werfen. Die haben auch gar nichts damit zu tun. Sind eigentlich die beste. Das sind die besten Soldaten. Kinder sind die besten Soldaten. Klar, warum nicht? Was trage ich denn da? Stehe ich überhaupt dazu? Was ist denn das? Was ist denn das Green New Deal? Das ist ja irgendwas Politisches. Also ich werde es hochtragen, ich würde dir helfen kurz, aber... Clara kommt auf jeden Fall gleich wieder, die nimmt es dann auf. Ah ja, okay. Da geht's klar. Organisation. Demokratie in Europa ist ein Zusammenkommen von Demokratie in Bewegung und DiEM25. Kannst du die Frage nochmal stellen? Ich frage mich einfach, ob es so viele Leute gerade sind, weil wir in Berlin sind. Oder ob auch in anderen Städten die Leute so sensibilisiert sind für das Thema. Ja. Also ob wir das gerade einfach so krass anders wahrnehmen, weil wir in Berlin sind. Oder ob wirklich so viele Leute in Deutschland so umweltbewusst sind. Ja, und es ist ja auch vielleicht auch so ein soziales Ereignis, wo einfach, wenn die Freunde dahin gehen, gehe ich auch dahin und so spricht sich das rum. Ja. Und so kann man Nachrichten vielleicht auch gut transportieren, ob die gut sind oder schlecht sind. Meinst du, das wäre auch so groß geworden, wenn Greta nicht irgendwie angefangen hätte? Wenn was? Wenn Greta nicht angefangen hätte? Ob ich das glaube, ist eine gute Frage. Ja, die Frage ist, glaube ich, wie viel Freiheit man dafür hat. Also Ja. zum Beispiel Leute, die arbeiten gehen müssen oder aus anderen Ländern, die einfach nicht so die Freiheit haben, so Gedanken zu haben. Ja. Die können wir ja nur entwickeln, weil wir die Zeit haben. Ja. Weißt du eigentlich, wo wir hinlatschen? Zum Kanzleramt habe ich gehört. Ah ja, geil. Ja, auf jeden Fall. Gegen Gott, wir tragen Feigenblatt, springen an die Jahre über den Heinrichsplatz und die Alten erzählen vom Häuserkampf. Wenn man mit Schuhen den Ruinen der deutschen Frauen eine Brennen in Deutschland fahren und wenn einer auf der Parkbank steht, dann befreit sich ein Mädchen seine Arme an mir. Dann wieder Bombe vor 10 Jahren und machen Liebe, bis die Sonne es sehen kann. Weißt du noch, als wir in die Tische ritzen in den Schulen, bitte Herr, vergib ihnen nicht, denn sie wissen, was sie tun. Unter den Pflastersteinen wartet der Sandstrand, wenn nicht mit Rap, dann mit der Pumpgun. Und wir singen im Atomschutzbunker. Hurra, diese Welt geht unter! Hurra, diese Welt geht unter! Hurra, diese Welt geht unter! Und wir singen im Atomschutzbunker. Hurra, diese Welt geht unter! Hurra, diese Welt geht unter! Auf den Trümmern des Paradies! Hey, ja, kannst du das kurz festhalten? Ganz kurz. Ich bin gegen
Was ist dein Eindruck? Achso, du machst ein Video. Ja. Es ist unbeschreiblich, weil es einfach nicht aufhört, die Menschen. Und ich war am 25. Januar auch schon hier und das waren viele, aber das ist unbeschreiblich. Das ist großartig. Hi, wofür hältst du dein Plakat hoch? Wofür hältst du dein Plakat hoch? Für meine Enkel. Ich unterstütze die Kids ihren Kampf durch die Klimawandel. Weil auf uns Erwachsene hört keiner. Genau. Warum ist das eigentlich so? Weiß ich nicht. Wissenschaftler reden sich seit Jahrzehnten den Mund fusselig und keiner hört auf sie. Und jetzt auf einmal kommt Greta und krempelt die Welt um. Das ist ein Wahnsinn, ja. Ich bin echt begeistert. Ich habe mich auch sehr stark mit der Thematik Klimawandel beschäftigt und halte selber Vorträge über Klimawandel und versuche die Bevölkerung wach zu rütteln. Aber im Vergleich zu dieser Wirkung hier ist schon irre. Und ich habe schon immer gesagt, die Mauer ist nicht dadurch gefallen, dass sich irgendwelche Politiker zusammengesetzt hätten und gesagt hätten, jetzt wollen wir den Quatsch beenden, sondern die Mauer ist gefallen durch die Bewegung von unten. Und das hier ist jetzt die Bewegung von unten. Und wir werden diese Klimaschutzblockademauer zum Einsturz bringen. Davon bin ich überzeugt. Danke dir, ja? Danke. Alles gut. Hier. Hey, darf ich fragen, was du so filmst? Oder fotografierst? Ich fotografiere. Ja, okay, komm zu. Darf ich fragen? Ja, ich studiere Fotografie und würde gerne ein Projekt machen zu dem Thema. Ich bin auf Inspirationssuche. Ja, geil. Ja, das ist von mir. Ah ja. Aber es ist jetzt nicht raus. Kannst du sagen, was so deine Intention war? Also wir müssen Pflanzen essen. Pflanzen essen ist die erste Lösung, die wir jeden Tag machen können. Was wäre denn, wenn Pflanzen auch fühlen und so? Damit bekommt ihr 20% Rabatt bis Ende beim veganen Sushi, im Garten. Genau. Ja. Ich habe einen Sticker. Entschuldige, ich habe eine Frage. Bist du auch vegan? Ja. Es ist lustig, dass du gerade vorbeikommst, denn ich habe sie gerade gefragt, was wäre denn, wenn Pflanzen auch Gefühle haben oder empfinden? Und, das heißt, natürlich kann man sich überlegen, ob man dann das irgendwie ganz schön traurig findet, dass man Pflanzen essen muss, falls sie das fühlen und die Schmerzen haben. Ja. Aber trotzdem ist es die viel, viel ressourcensparendere Variante. Ja, das stimmt. Das ist auf jeden Fall ein mega gutes Argument. Wie siehst du das? Ja, ich würde dir schon recht geben. Also hast halt, und die Frage ist ja, okay, wenn das so ist, was passiert dann mit der Ernährung? Wo gehen wir dann hin? Was ist dann die Lösung? Züchtest du etwas im Labor? Ist das dann okay? Ist das ethisch auch in Ordnung? Ja. Und was passiert da mit den Ressourcen? Fast vom Benz überfahren worden. Am Ende sagt, okay, was ich konsumiere, sollte auch in Maßen passieren. Oder, ne? Also der Respekt geht ja in dem Moment verloren, wo ich sage, alles muss für alle verfügbar sein. Ja. Und was für Kosten das bedeutet sozusagen, ist völlig irrelevant. Ja. Was ist das denn? Naja, also ich finde es wichtig, dass also die Leute, die Zeit haben zum Nachdenken, dass die für uns ein paar Probleme lösen. Und zwar, also wenn ich durch die Wiese laufe, dass ich aufpasse, dass ich nicht irgendwelche Käfer zertrete oder so. Also dass es grundsätzlich eine ganz andere Denkweise braucht gegenüber, also wie wir leben, wie wir unsere Spuren hier hinterlassen. Also keine Ahnung, wenn wir zum Beispiel Pflanzen ähnlich aufziehen wie Tiere, dann ist das ja letztendlich auch irgendwie was Schlechtes, was wir hinterlassen. Also vielleicht auch hier. Ja, auf jeden Fall. Ich hoffe es. Ja.
Weil unter verschiedenen Gesichtspunkten. Ne? Einmal politische Arbeit, Überzeugung. Dann versuche ich auch gerade noch Scientists for Future zu treffen. Ja, weil ich bin jetzt mit Teil, also ich habe mit unterschrieben. Erzähl mal, wofür kämpft ihr? Als Partei für den Green New Deal für Europa. Ja. Und was beinhaltet der? Also, was sind so... Ja, grüne Transformation, dass Infrastruktur grün wird, dass Jobs grün werden. Naja, ich bin sehr misstrauisch gegenüber dem Berufswunsch Politiker oder ja. so. Wieso? Weil wenn du dich davon abhängig machst, dass dich ein Job im Parlament über dein Leben, dass es dich irgendwie finanziert, dann gehst du zu viele Kompromisse ein, glaube ich. Ja. Ich glaube schon daran, dass sozusagen Ruf in ein Parlament nicht bedeuten soll, dass man daran klebt, sondern dass man versucht, seine Ideale umzusetzen und wenn es nicht klappt, gehst du halt wieder und gehst in eine soziale Bewegung und machst es da. Aber ist es nicht das, was uns allen irgendwie passiert? Jetzt sind wir alle jung hier und haben noch voller Tatendrang, aber sobald man dann irgendwie in so eine Schiene reinkommt, wo es darum geht, dass man existenzielle Ängste kriegt und dass man Geld verdienen muss und so, dass wir als Mensch ganz grundsätzlich einfach kompromissbereit sind und dass uns das hierher geführt hat sozusagen, also dass der Planet irgendwie bröckelt. So. Ja, es gibt ja, würde ich sagen, schon ein neues Politikverständnis. Zum Beispiel Bernie Sanders sagt dass er 1 Million Volunteers haben will. Ja. Oder Ocasio-Cortez sagt auch, ich bin nichts ohne euch. Ja. Also ohne das Sunrise Movement. Ich bin hoffnungsvoll, weil die sind kompromisslos. Und wenn wir morgen aus der Kohle aussteigen, haben die es gemacht. Überall, wir sind hier, wir sind da, wir sind jetzt doch überall. Umwelt, we love you. Wer gewinnt, Kinder oder Politik? Definitiv Kinder. Kinder gewinnen. Wir Kinder. Kinder im Herzen. Guck mal, Kinder können nicht mal Strafen bekommen. Deswegen können die gar nicht verlieren. Deswegen haben sie schon gewonnen. Fertig. Und auch Politiker können in den Knast kommen, Kinder nicht. Fertig. Alles proof. Die müssen nur mal wissen, was sie eigentlich alles haben. Keiner kann Nein zu Kindern sagen. Voll krass, dass die ganzen Kinder hier auch sind, oder? Und also viele Schüler, also ja. Verschiedenheit, aber viele alte Leute auch. Ja. Und also Menschen mit Babys und kleine Kinder. Ja. Von allen Gruppen. Fahren in einer Zukunft ist ein Armutszeugnis für alle Menschen, die gerade in irgendwelchen Machtpositionen denken und denken, diese jungen Menschen auf der Straße haben doch keine Ahnung. Denn wir haben die Wissenschaft hinter uns, wir haben 25.000 Leute auf der Straße und wir sagen ganz laut und deutlich, so geht es nicht weiter, es gibt keine Ausreden mehr. Und jetzt geht es weiter. Wir freuen uns jetzt an dieser Stelle ganz besonders, einen Menschen begrüßen zu dürfen, der hergekommen ist mit einem Klavier sogar, zu beeindruckenden Lied über den Hambacher Wald. Und das wird er uns jetzt spielen. Ein Riesenapplaus für Udo Becker, bitte. Hallo, ich freue mich riesig, dass ihr da seid. Ich freue mich. Und macht von nichts und niemandem Halt, auch nicht vor dem Hambacher Wald.
der Bagger hat bald sich auch noch das letzte bisschen gekrallt. Dabei weiß man ja eigentlich schon. Ich wundere mich, dass unsere Bundesregierung das umzusetzen die Scheu hat und stattdessen das Schiff einfach unbeirrt auf die Klippen zu steuern. Ein lebendiger Wald soll hier reichen für eine sterbende Industrie. Das halten viele hier, inklusive mir, für schiere Idiotie. Und so kämpfen wir für den Erhalt des letzten Restes vom Hambacher Wald. Und es geht dabei ums große Ganze, nicht um den einzelnen Baum, sondern um unseren grundsätzlichen Umgang mit unser aller Lebensraum. Und darum ist der Hambacher Wald ein Wald mit Symbolgehalt. Da hier die Sprünge noch nie so viel galt, den Wald räumen mit roher Gewalt und die Kettensägen kommen bald. Freunde, seid ihr für den Erhalt von Umwelt und Artenvielfalt? Dann hebt eure Hände und bald zieht zur Faust für den Hambacher Wald, damit der Protest nicht verhallt, sondern im ganzen Lande erschallt. Erheben wir uns jung und alt und schützen den Hambacher Wald. Dankeschön. Worauf versuchst du zu achten beim Fotografieren? Ich habe gerade noch ein paar Leute verloren, oder? Jo, Entschuldige, darf ich fragen, was dein Plan ist mit der Kamera? Mein Plan? Ich habe von der Schule aus fotografiert. Wir sind von der ganzen Schule. Achso, ihr macht Fotos. Und dann werden die ausgehangen, oder? Mal schauen, was wir mitmachen. Die Lehrer wollten auf jeden Fall ein bisschen was sehen davon. Was? Schaffen wir es, die Welt zu retten, Clara? Ja. Wie denn? Mit viel Liebe und ohne Kapitalismus. Weißt du, was hier gerade abgeht? Mit den ganzen Menschen? Was? Ja. Nicht dein Ernst? Alter! Was ist denn hier los? Also, ja, Fridays for Future. Fridays for Future? Fridays for Future. Gibt's da was umsonst? Also ja, deine Demokratie gibt's da umsonst. Demokratie? Ja. Was ist das? Boah, komm. Darf ich? Ist das in Ordnung? Also bitte zensieren, falls Sie es Also dich soll ich zensieren? Okay, cool. Mir ist es egal. Okay, cool. Mir ist es egal. Also für mich, Demokratie ist für mich irgendwie so ein offenes Wort. Das ist so. Also für mich ist Demokratie zum Beispiel einfach zu sagen, was einen stört und dass auch Leute dahinter stehen können, ohne dass sie verurteilt werden. Ja. Was stört dich? Was stört mich? Mich stören viele Sachen. Mich stören Sachen, dass zum Beispiel die Leute nicht darauf achten, dass sie einfach zu viel Plastikverpackung kaufen oder weiß nicht, Plastiktüten nehmen. Ja. Sowas. Und man kann doch einmal einen Jutebeutel kaufen und das halt immer zum Einkaufen mitnehmen. Ja, finde ich auf jeden Fall mega cool, was du sagst. Glaubst du, wir schaffen das noch? Also bevor die Welt so kaputt geht, wirklich? Ich hoffe es. Also ich hoffe es wirklich, weil ich meine, ich möchte selber noch Kinder haben und ich möchte selber auch Kinder haben, die auch ein erfülltes Leben haben können, ohne dass sie jetzt in der Eiszeit leben müssen oder in Trockengebieten leben müssen. Ja. Genau. Also bist du optimistisch? Also man kann nicht sagen optimistisch, ich bin zweckoptimistisch. Einfach weil ich hoffe, dass es was bringt, dass wir zusammen als Jugend und auch Erwachsene und auch die Kleinkinder, das macht mich total stolz, dass Grundschulen sagen, hey, wir nehmen auch die Kleinkinder mit auf die Demo, damit wir zeigen können, hey, wir müssen jetzt ein Zeichen setzen, wir müssen unbedingt zeigen, dass wir das wollen. Dass sich was ändert und das zum Positiven. Voll. Kannst du das nochmal sagen? Wir sind wütend, wir haben sogar Schilder. Ey, darf ich das haben? Ja. Geil, dann nehme ich das. Danke, ich habe einmal auf den Pizzakarton. Geil, das ist voll gut. Okay, cool. Darf ich noch kurz fragen, wie alt ihr so seid? 14. 13?
Und warum seid ihr hier? Klimaschutz. Klimaschutz? Okay, cool. Habt ihr das in der Schule gehabt oder sowas? Ja, wir haben das gerade. Aber nicht so krass. Ja. Und wer hat euch darauf gebracht, dass es das hier gibt? Meine Suchmaschine ist halt Ecosia und das kann man auch, man kann sich da informieren. Und ja. Bäumepflanzen beim Suchen, oder? Ja, Ecosia? genau. Cool. Danke für euer geiles Plakat. Ey. Ja. Jan, was machst du mit deinen Fotos? Das ist die Frage. Ich habe letztens also immer so ein bisschen auf meiner Seite veröffentlichen oder irgendwie sowas. Aber eigentlich einfach nur irgendwie, ja, schwierig. Aber ich habe letztens von der Spree, warte mal, du filmst mich gerade. Ich habe letztens Szenen von so einem Magazin, also das heißt gestern, von einem Magazin so ein Zettel gelesen, wo mir drauf stand, du schreibst und machst Fotos und gehst auf Demos, melde dich bei uns. Hier alles von Alexander. Nicht Möglichkeit, Alexanderplatz. Thank you.